Hallo und herzlich willkommen bei mir auf Kidswitch. Ja, es gibt nicht nur Kidswitch in meinem Leben, es gibt auch noch ein ganz anderes grosses Hobby von mir und das ist Theaterspielen. Ich bin im Theaterverein in Aarberg tätig und wir haben eigentlich alle Jahr machen wir so eine Produktion. So ein kleines, herziges Theaterli in einem ehemaligen Herdöpfelkeller. Und wir machen wirklich alle Jahre eine mega Sache und haben lustige Stücke. Und ich bin seit 4 Jahren dabei. Das, was jetzt kommt, ist eben meine vierte Produktion und ich liebe es einfach, Theater zu spielen. Es sind wirklich so lustige Stücke, es ist nichts irgendwie so traurig, sondern es sind immer lustige Stücke und ja, es ist einfach eine riesengroße Leidenschaft von mir. Mal, Elvira, das ist doch ganz klar. Dei Liib ist einfach durchlässiger. Mein Liib ist durchlässig. Dei Astralliib, deine Aura, die Flämmchen, die aus dir rauszüngeln. Oh, Flämmchen, mir raus, wo? Hey, aus uns allen züngeln denk Flämmchen raus. Sogar aus dir, Hans. Aus der Kopfhaut, aus der Nase, aus den Fingern. Warum erzähle ich das und stehe neben einem Grill? Dieses Jahr ist es so, wir haben im Juni, also Ende Juni, Anfang Juli, haben wir das Freilichttheater zu Aarberg. Und ich bin dort Teilnehmer und das Stück, das wir spielen, heisst Camperfreunde. Die, die das organisieren, haben sich gedacht, hey, wir möchten gerne irgendetwas zu essen anbieten und haben mit den Metzgereien hier in Aarberg eine Camperwurst entwickelt. Und die muss ich jetzt natürlich probieren, weil ich liebe Würste. Würste sind geil, und Camp ist geil, alles ist geil und tada! Hier sind sie! Die coolen Würsten. Und die schmeiße ich jetzt auf den Grill. Und da freue ich mich schon richtig hart. Gute Nacht! So, die Würste sind gegrillt. Und jetzt kommen die vom Grill. So. Und sie schmecken wirklich gut. Jetzt geht es natürlich ans Probieren von diesen Würsten. Oh mein Gott. So. Jetzt noch ein bisschen Senf. Ich bin voll im Campingmodus. Wenn du auch so eine Bratwurst willst, weil du so heiß drauf bist, auf die Camperwurst, dann komm auf den Berg, in die Metzgerei, gönn dir, Schletz rein, herrlich. Einfach eine geile Wurst. Was schon? Ja. Ein guter.